Das wird ein Sonntag, der seinen Namen wirklich verdient hat. In vielen Orten scheint die Sonne von früh bis spät und das oft sogar bei wolkenlosem Himmel. Nur im Südosten dauert es teilweise noch ein bisschen, bis wir die Sonne zu Gesicht bekommen. Da halten sich nämlich immer noch dichte Wolken, Regen fällt aber keiner mehr. Auch im Norden ziehen ein paar kompaktere Wolken durch. Einzelne kurze Schauer können dann nicht ganz ausgeschlossen werden, aber sonst, man sieht es schon. Sehr viel oft strahlender Sonnenschein. Nachmittags kommen im Norden und auch hier im Osten noch einige Quellwolken dazu. Schauer bleiben dann aber wirklich die Ausnahme. Oft ist es schon trocken, es wird auch langsam wieder etwas wärmer mit 20 bis 26 Grad. Ja, und auch die kompakten Wolken hier in der Südostecke lockern im Tagesverlauf auf. Es wird dann auch hier freundlicher. Über den Alpen besteht so ein kleines Schauerrisiko. Die meisten Schauer, vielleicht auch mal ein Gewitter, bilden sich hier in Österreich, aber ein paar Schauer und Gewitter könnten es auch mal über die Landesgrenze, zum Beispiel nach Garmisch-Partenkirchen schaffen. Sonst bleibt es aber trocken mit viel Sonnenschein und schon meist sommerlichen Temperaturen von 23 bis 31 Grad. Am meisten Sonnenschein bekommt die Mitte, also so vom Rheinland bis runter ins Saarland, über Hessen, Thüringen, das nördliche Bayern bis nach Sachsen-Rhein. Da gibt es rund 15 Sonnenstunden, das ist das Maximum, mehr geht nicht. Schlusslicht Schleswig-Holstein mit 5 Sonnenstunden. Hier ist die UV-Belastung dementsprechend eher gering. Sonst ist sie aber stark. Wir haben einen UV-Index von 6. Das heißt, so nach 20, 30 Minuten ohne Sonnenschutz droht Sonnenbrand. Und wir merken teilweise gar nicht, dass wir verbrennen, denn wir haben, vor allem in der Südhälfte, leicht böigen Wind aus Ost bis Nordost. Der kühlt so ein bisschen. Generell gehen die Temperaturen in den nächsten Tagen aber weiter rauf. Es wird Tag für Tag ein bisschen wärmer, teilweise wieder richtig heiß mit bis zu 34 Grad am Mittwoch. Und dazu gibt's Sonne satt.